In den Tessiner Alpen in der Schweiz, nördlich des Lago Maggiore, erstreckt sich das Verzasca-Tal. Es ist geprägt von steilen Berghängen und unzähligen Wasserfällen. Weit hinten im Tal liegt das kleine Dorf Frasco. Trotz seiner abgeschiedenen Lage entwickelte sich ausgerechnet hier ein handwerkliches und touristisches Zentrum. Das lag vor allem an der vielfältigen Nutzung des Wassers. Die alte Mühle des Dorfes wird schon seit 1880 vom Wasserfall des Gebirgsbachs Efra angetrieben, der von Osten her in die Verzasca fließt. Noët Sardi und sein Großvater Guglielmo Ferrini betreiben sie noch heute. Sie setzen damit eine Familientradition fort, denn schon Noës Urgroßvater war hier Müller. Ja, jetzt müssen wir so quasi die Mühle vorbereiten für den Mahlgang. Genau, und dann ladet man die Mühle mit Korn. Das ist super wichtig, weil wenn die Mühle ohne Körner zwischen den Steinen in Betrieb ist, dann so prallen die Steine gegeneinander und einerseits gehen sie dann kaputt. Und was ganz gefährlich ist, aber sie können auch so Flammen machen, oder? Und das führt dann zu diese bekannte Mühleschäden. Und die Mühle, häufig sind die Mühle auch verbrannt in der Vergangenheit. Oder? Und wenn man sicher ist, dass alles tiptop ist, kann man das Wasser aufmachen. In einem Becken oberhalb der Mühle wird das Wasser aus dem Bach angestaut, um einen konstanten Pegel zu garantieren. Jetzt muss Noë das Wasser in die Mühle umleiten. Nur durch die Kraft des Wassers setzt sich das alte Schaufelrad in Gang und treibt die Mühle an. Das funktioniert nur, wenn es genügend Wasser im Fluss hat. Sprich, wenn ich da bin und das Wasser schön weiß ist, dann weiß man, man hat genügend Wasser. Wenn es so wie jetzt, dann heißt es etwa mager. Das heißt, irgendwann sinkt der Pegel in der Kammer und dann merkt man in der Mühle, dass alles aufs Mal verlangsamt sich der Mahlgang plötzlich. Dass das Wasser hier im Tal weniger wird, beobachtet der 85-jährige Guglielmo Ferrini schon seit einigen Jahren. So wenig Wasser wie heute, das gab es früher nur sehr selten. Gemahlen wird hier traditionell Mais, um aus dem gewonnenen Mehl Polenta zu kochen. Heute wird die Mühle meist nur noch zu Vorführzwecken in Gang gesetzt. Da ist der Mais wird gemahlen und da pro Umdrehung kommt etwas Material raus. Und dann von da kommt das alles hier runter. Also es hat so einen Kanal, oder? Es verbindet die Mahlsteine mit dem Sieb. Und da kommt alles, was zermahlen ist, wird geteilt. Der erste Teil ist Mehl für Polenta. Und am Ende, das ist noch kein Abfall, das ist einfach nur Mais, der nur zerbrochen ist und nicht zermahlen. Das macht man in dem zweiten Mahlgang. Am Ende wird das gewonnene Mehl noch einmal gesiebt. Wir schauen nur noch mal nach, ob noch größere Stücke drin sind. Aber alles gut. Getestet wird die Qualität des Polenta-Mehls wie früher, per Hand. Wären wir 200 Jahre her, würde man in einen Jutasack verpacken, wiegen und da wäre irgendeine Familie, das wäre dann verkauft. Heutzutage verkaufen wir das in so Läden im Tal. Das heißt, der nächste Schritt ist so Päckchen zu machen, mit Mehl, mit Logo drauf und dann geht das in den Läden im Tal. Damals ein alltägliches Lebensmittel, heute eine kleine Besonderheit im Verzasca-Tal. So.
Nur ein paar Meter unterhalb der Mühle steht seit 1925 ein kleines Wasserkraftwerk, ebenfalls erbaut von ihren Vorfahren. Für das Tal, das war wie eine technologische Revolution auf dem Kopf umgedreht. Oder? Weil man muss sich vorstellen, dieses Tal wurde elektrifiziert, zuerst in 2 Dörfer, die am weitesten weg sind von allem. Und dann für den Einwohner vom Tal war es natürlich plötzlich, alles aufs Mal hat man, wenn die Mühle nicht in Betrieb war. Weil das war immer noch der Prioritär, war immer die Mühle. Also so muss man noch Mehl mahlen, bleibt man ohne Strom. Also erst wenn die Mühle zugemacht hatte, am Abend, dann kam der Strom. Jeder Haushalt durfte nur eine einzige Glühbirne betreiben. Die Gebühr pro Jahr dafür 1 Schweizer Franken. Es gab natürlich nicht genug Strom für alle. Deshalb war nur eine Lampe pro Haus erlaubt. 2 in der Kirche und 5 im Wirtshaus, weil da Karten gespielt wurde. Das war so, bis ich 12, 13 Jahre alt war. Zahlreiche Zuflüsse und Schmelzwasser aus den umliegenden Bergen speisen die Verdzaska. Die alpinen Quellen werden durch den Kalkstein in den Berghängen gefiltert und gereinigt. Dadurch wird das Wasser des Flusses transparent und klar. Über Jahrhunderte hinweg hat das türkisfarbene Wasser die Steine glatt geschliffen und zahlreiche Becken entstehen lassen. Die doppelbogige Ponte dei Salti in Lavertezzo ist eines der Wahrzeichen des Tals. Die Steinbrücke aus dem 17. Jahrhundert schwingt sich elegant über das Flussbett hinweg. Am Ende des Tals wird das Wasser der Verdzaska durch den gigantischen Contra-Damm angestaut. Mit 220 Metern ist die Staumauer eine der höchsten weltweit. 5 Jahre dauerten die Bauarbeiten, Anfang der 60er Jahre. Für die Schweiz ist Wasserkraft enorm wichtig. Fast 60% des inländischen Stroms werden so erzeugt. Nicht nur in den Tälern wird die Kraft des Wassers genutzt, sondern auch hier oben, in den Ötztaler Alpen in Tirol. Es ist das Wasser des Wettersees, das eine Bewirtschaftung der vorgelagerten Erlanger Hütte erst möglich macht.